ganz am anfang leben wir alle in einer blase auch nach der geburt unsere familie unser glaube unser denken vielen reicht das uns nicht wir wollen raus wir wollen nicht weggucken sondern hinsehen begleiten sie uns auf ein roadmovie vom brenner bis nach sizilien von den ersten siedlungen bis zu den letzten wahrheiten vom dunklen ahnen bis zum hellen wahnsinn und wieder zurück das wird nicht immer komisch aber oft